Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft Skyblock mit dem Thiago da. Hallo zusammen. Oder Thiago hier. Das stimmt. Und Oh, ich gang ins Wasser. Mach's kaputt. Ah, wieso gefriert da gerade denn? Ah. Nein, ernsthaft. Im See. Ja. Oh, Hey, what the brennst. Fuck? Oh, sorry. Ich kann nicht schauen. Der Oh, Baum ein ist Baum. Gewachsen. Geil, Yay. Ein Baum. Schau mal, ein Baum. Ich würde mal sagen, wir machen in Schnell einem Abbau. In einem. Nein! Hi, hi, hi. Du bist runtergefallen. Ja. Mit Stein. 9 Ste 6 Steine habe ich, glaube, 9 oder so. Nein. Oh, Sicherheitsmaßnahmen sollte. Oh, Baum! Ja! Happy End! Yes! Ja, it all comes to an end. Einer. Oh, es brennt! Oh Gott. Oh fuck. Nein, es brennt nicht mehr, ich noch. Ja, es hat. Ja. So. Wünschen wir Glück. Ja, viel Glück. Oh. Also ja, bei euch meine Oh, Creeper, ein Creeper, ein Creeper. Ja, schöpft euch ab, Mann. Oh, verdammt! Ach du Scheiße. Also ich habe jetzt mal eine sehr off-topic Frage. Was sollte ich nehmen? Burger King oder Kebab? Ah. Und wie man sieht, hat es funktioniert. Es hat gerade jetzt angefangen zu brennen und ja, das ist auch darum, wieso es mir gerade angefangen hat. Wow, hey. Shit, hast du irgendeinen Block dort? Hard oder? Ja, Wow. was hast du für einen Spielmodus drin? Schau mal über, es sind alle runtergefallen. Ah, so geil. Platziert. Wow, fuck, ey, das Skelett kommt zu uns. Ja. Fuck, ich habe nur noch drei Herz und ja, ah, jetzt habe ich nur noch eineinhalb und ich habe kein Schwert und nichts. Oh, fuck! Nein, it hell. Ah, shit, ich bin gestorben. Juhu. Aber es ist auch nur einer. Ey, what the fuck, jetzt steht er auf der Tür oben. Nein! Nein! What the hell? Wieso? Ja, spawn mich genau in der Lava. Nein! Aber so geht's schon viel schneller, aber irgendwie. Wow! Fuck! Komm doch weg! Hallo miteinander, Aslak, herzlich willkommen zu Greener Gaming Let's Play Together mit Thiago Minecraft Skyblock. Ja, hallo miteinander, ich bin der Thiago da, Minecraft Let's Play Skyblock mit dem Green Ray X5. Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Let's Play Together Skyblock mit dem Thiago da. Hallo zusammen. Machen wir das nochmal? Oh. Da gibt es ein bisschen Spannung drin, oder? Ich meine, für die Zuschauer ist das ein völlig neues Erlebnis, wenn sie mal einen Anfang sehen, wo wir verkackt haben. Aber hey, wollen wir hinter nicht nochmal Wasser machen? Nein, es ist Spawn. Hey. Ach du Scheiße! What the fuck? Hast du das gesehen? Hast du dich gerettet? Ja, hey, hast du das gesehen, Mann? Shit! Das ist gerade ein Zombie gekommen und das ist eine Explosion gewesen. Wow! Wow, was hast du gemacht? Was hast du gemacht? Oh Gott! Was ist passiert? Was? Oh Gott! Was machst du? Scheiße. Jetzt kommen alle Zombies ab. Nein. Nicht nur Zombies. Nein. Wieso? Das wundere ich mich jetzt auch irgendwie. Nein! Nein! Unser Cobblestone-Generator war im Weg gewesen. Ja. Der Sir Cobley. Und dann haben wir ihn müssen wegbauen. Ja. Dann, Ja, ist eine sehr traurige Geschichte. Ja. Und dann haben wir halt einen neuen Cobblestone-Generator und ein Monument für den Sir Cobley gebaut, wo ihm würdig ist. Sehr viel Zeit investiert für ihn. Ja, ziemlich viel sogar. Und sein Grabmal, ja, haben wir auch noch ein bisschen geschmückt und so. Ja, also. Dann wollen wir mal. Ja, wir widmen das Sir Cobley. Sir Cobley. Ah. Bam! Cobbly Cobbly für Baum. Dich. Dann schaut euch mal den Cobblestone Generator an. Am Anfang haben wir da mit dem da unten angefangen. Ist nur das Design von diesen geilen, von dem Wasser da. Ich meine, wie geil ist das? Den kannst du einfach abbauen. So. Und dann bekommst du Cobble. Sieht einfach luxuriöser aus und Schaut es alles. Euch an, Mann. Schaut ihr eben. Jetzt muss ich den von weit weg anschauen. Da. RIP Sir Cobbly. Es tut uns leid, aber ja. Er war im Weg gewesen. Aber schaut es euch an. Oh mein Gott. Leider sind die anderen Kandidaten heute krank. Ja, voll. Wir sind hustet krank. Und der Sascha macht auch mal mit. Hallo, oder Mr. Hallo. Sushi. Besser gesagt nicht. Ich wollte sagen. Und der Thiago von PAL LP, so wie immer. Ja, ich bin der Letzte, ich bin der Unwichtigste. Aber hä, wie hat's für dich nicht gelangt? Ah! Oh, Nein, ich hätte müssen holen. Mann, warum? Hey, was, irgendwie lagt's, verdammt. Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Wart Let's Play, so mit dem Thiago und dem Mr. Sascha von Sushi, Sascha. Von Sushi Fabrik Lenzburg und da der Thiago von TTX8 und er Lenzburg. und Ich bin nicht von Lenzburg. und er verreckt Hey. jetzt den gerade und er hat eine Tür in der Hand und er ist ein Idiot. So, Ja, nächster Mann, Anfang. Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Together Skyblock Minecraft mit dem Minecraft Thiago. Ihr müsst unbedingt einmal Part 11 ist, glaube ich, um Let's Play Together Minecraft Skyblock mit dem Thiago von Opal LP schauen. Der macht übrigens auch noch Let's Plays. So? Und dort bei 7 Minuten 30 steht sogar in der Beschreibung in der Ding. Ich glaube, es ist Part 11. Ist so ein Creeper explodiert. Für was sind die Blöcke da? Und dann hat der Thiago so Äußerungen von sich gegeben. Und das Was? ist einfach Was? so, Was ist so geil. Da wird er einfach schauen noch einmal. Oder das erste Mal, je nachdem. So, was machst du? Was machst du? Was soll da? Man kann es auch übertreiben. Ja, stimmt schon. Ich weiss nicht, Beleuchtung, bringt das etwas in der Höhle? Überhaupt nicht, aber es sieht scheiße aus. Also von dem her passt der, glaube, zu deinem Kanal, oder? Also ich meine. Es ist ja auf Team. Bam! Oh. Oh, jetzt hast du mich aber das Shit. Ach komm, weißt du immer doch den Sascha dies. Oh shit, fuck. Ey, gib mir Zeug. Fuck. Gib mir Zeug. What the hell? Nein! Nein! Noch runter. Ey, was ist das für ein Scheissloch? Und wieso spawn ich auf einem Kaktus? Mann! Was soll da? Was machst du? Hey, ah, Mann! Ah! Schau das noch. Warte jetzt mal, ich will schiessen, ich will schiessen. Oh!